Vanya, давай, fesche ich uns da. Was ist denn los? Drüben stehen noch ein paar Ivans, Herr Leutnant. Die Russen haben versucht, sie zu holen. Da hab ich geschossen. Der Russe macht's genauso. Hoher! Kann jemand Russisch? Ich, Herr Leutnant. Und rufen Sie doch mal rüber, ob die mit zeitweiliger Feuerpause einverstanden sind. Damit jeder seine Leute holen kann. Entschuldigung, Herr Leutnant, aber das ist verboten. Das weiß ich genau. Der Herr Hauptmann würde das bestimmt nicht zulassen. Halt die Fresse, Müller, du dummes Acht. Ich, ich, ich hab halt nur gesagt, wie man's normalerweise macht. Wie man's normalerweise macht, interessiert in dieser Stadt keinen. Los, Volk. Das ist ein Befehl. Das ist ein Befehl. Das ist ein Befehl. Ihr sollt zuerst rausgehen. Ich gehe da nicht raus. Ich auch nicht. Neh mich, Holz. Ja, Herr Leutnant. Geben Sie nach hinten durch. Feuerpause. Wir brauchen Sanitäter. Hallo, Bienenkorb. Hier, Biene 1. Feuerpause. Wir brauchen Sanitäter. Ich gehe mit, Herr Leutnant. Hallo, Bienenkorb. Hier, Biene 1. Feuerpause. Wir brauchen Sanitäter. Du bleibst besser hier. Ist in Ordnung. Siehst aus wie mein Sohn. Wie alt ist denn dein Sohn? Drei. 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 Bitte, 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 bitte! Oh, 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 oh. Ich bin der Bord. Ich bin der Bord. Ich bin der Bord. Ich bin der Bord. Es geht. Es geht. Alles wird gut. Wir werden dich weg. Was ist das? Was machst du denn? Ich werde dir helfen! Nicht sterben! Ihr Schweine! Ihr Schweine! Habt ihr Scheiße! Achtung, Handkönne, Achtung! Schießt noch, Feuer! Ich schieb noch! Feiereich! Dafür kriegen Sie das EKG K1, Herr Leutnant! Wer hat das Feuer eröffnet? Ruhig, mein Junge! Die Russen wollten uns angreifen, das habe ich gesehen! Und da habe ich geschossen! Ritter, keinen Scheißdreck! Ihr habt recht, Herr Leutnant! Ich bringe dich vor das Kriegsgericht! Ja, machen Sie das nur! Aber dann werde ich auspacken! Verbotene Feinkontakte! Wir brauchen kein Kriegsgericht, Herr Leutnant! Ich bringe dich vor das Kriegsgericht! Wir schicken die Sauern von Stolperkühe! Dann kommst du noch mal in die Zeitung! In stolzer Trauer! Wir brauchen kein Kriegsgericht! Wir brauchen kein Kriegsgericht!